Schlafapnoe kennen wir schon. Ja. Wunderbar. Nee, trotzdem, aber ich finde diese Information sehr, sehr gut. Ja. Das ist was sehr, sehr stark unterschätzt wird, aber wir sind da bestens Nein, das ist ausgestattet. wunderbar. Sie sagen es zu Recht und darum machen wir uns auch die Mühe. Ich könnte ja was anderes, ich könnte in einen schönen Garten gehen oder sonst was tun. Aber wenn ich selber Betroffener bin, sagen wir, viele Menschen wissen das gar nicht und stinkt machen mit meinen Jungs. Das ist schön. Und das ist so wichtig. Ich bin auch nur eine wunderbare Frau. Wir machen so vieles noch. Wir gehen wandern, machen noch die Sport, wir fahren Fahrrad. Ich sag, stell dir mal vor, du hättest vor 7 Jahren vielleicht heute schon im Rollstuhl. Dann hätten wir dann gar nichts mehr. Genau so ist es. Ja? Und deswegen finde ich diese Art Aufklärung sehr gut. Das ist nämlich wichtig. Haben Sie so einen, wenn Ja. Sie da mal Ja, kommen, ja. freue ich mich, wenn wir uns mal sehen. Oben im Kaiser. Das Kaiser TV Studio Wuppertal. Bertram ist mein Name. Guten Tag. Sie hatten bei uns angerufen, haben irgendwelche Probleme, habe ich gehört. Ja, wissen Sie, da kann ich Ihnen nicht so direkt weiterhelfen. Da sollten Sie doch... Ja, nee, klar. Das könnte man natürlich auch machen. Aber man sollte doch vielleicht einen Arzt aufsuchen. Wie lange ist das denn schon eigentlich? Ach so, ja gut, das ist natürlich was anderes. Ne? Ja. Ja, also wie gesagt, ich empfehle Ihnen da eigentlich einen Arzt, dass Sie unsere Hotline da anrufen. Nee, also rechtliche Auskünfte können wir hier nicht geben. Gehen Sie doch einfach mal auf schnarchertv.de drauf, da kriegen Sie weitere Informationen. Ja, besten Dank für Ihren Anruf. Wiederhören.